Meter da oben, schon, oder? Pass auf, das blinkt und da gibt's Fackeln, oder? Wer? Eine Fackel. Der war großzügig. Was haben wir da? Nix. Außer Brennholz. Was sagt er? Ein Fahrzeug finden. Da was da, oder wie? Ja, ein Fahrzeug nicht, aber Gegner. Scheiße. Schaut denn aus, so ist mich. Ach, die explodieren. Hat was Neues. Weiß ich gar nicht. Und? Ja. Und nix hingehaut. Moment. Die Flinte. Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, ich möcht zwei haben. Ja, und der Humperer. Wie schaut denn aus? Geht freiwillig runter oder soll ich runterschießen? Gut, eben so. Ich mein, der hat die Wahl, oder? Pass auf, verrammelt. Geh ma da rein. Da ist er so gemütlich. Schau her. Hey, Cowboy! Bist du auf der Suche nach Ärger? Scheiße. Warte mal. Ja, hoppala. Da ist er geflogen. Wie schaut's aus? Noch mehr Todeskandidaten? Nee, oder? Wo keiner mehr. Fürs Erste. Allerdings kann ich wieder ein bissel Munition vertragen. Bin doch ein schießgeiler Bengel. In the light. Hilft mir nix. Scheiße, im Fernseher. Gibt's wieder Nachrichten? Oder ein Schauermärchen? Keine Blendgranaten? Die wären mir ehrlich gesagt lieber. Wir halten die Fakten unseres Daseins für sicher. Dabei sind sie nur eine dünne Fassade der Selbsttäuschung. Tarnung für einen Kosmos aus Wahnsinn und Horror. Zu oft haben die Sterne recht. Sag mal, der Sockhorn, der macht mich nervös, schön. Heute Abend. Der zuckelt. Familie. Geh mal weg da. Journalist Was soll der noch? Reise zur Erforschung der Sitten Der bleibt da gar nicht liegen. Moment. Springs war weniger als erfolgreich. Hört, zeigt das. Bis heute. So, was haben wir da jetzt? Schön, dass Sie Ihre Meinung geändert haben. Alte Bräuche, örtliche Mythologie. Mein Redakteur liebt sowas. Nun, Mister Derleth, wir sind keine Ausstellungsstücke. Oh, schön. Aber Sie haben uns Ihre Ein Hinterwäldler-Porno. Den schau ich mir nicht an. Es ist mir ernst. Machen Sie alles wie sonst. Nicht, dass mir schlecht wird. Eigentlich dachte ich, dass Sie uns helfen. Uns fehlt jemand. Ein Fahrzeug finden. Oh. Sie hätten ein Eine Bossfight-Arena, schön. Eindeutig. Wirklich? Natürlich, Mister Derleth. Also, wenn das keiner ist, dann weiß ich's aa nicht. Was soll ich tun? Hier. Ja, da gibt's ja bestimmt 1000 Gegner. Da freu ich mich drauf. Ja, gut, doch nicht. Da gibt's ja sogar einen Radlader. Oder ein paar Gegner. Wo soll man durch? Der hört nicht auf. Ja, der ist fort. Was haben wir da hinten? Was treibt der da hinten, ha? Scheiße. Ja, gut. Doppelt geplättet. Ich weiß ja nicht. Muss ich den besiegen? Oder muss ich grad die Gegner erschießen? Weiß ich nicht. Ja, wo ist sie zum? Scheiße, lad mich noch. Der scheiß Revolver. Mann, mach auf. Wo ist sie? Mein Gott, das blöde Tor. Dauert ewig. Ja, gut, gut bin ich. Auf und davon. Noch nie hatte mich der Sonnenaufgang so gefreut. Mir blieben einige Stunden, um zur Mine zu kommen. Das Bergwerk war nicht mehr weit. Zum Bergwerk gehen. Heute würde ich den Entführer treffen. Er würde mir Alice übergeben. Er musste es. Ein Ertrinkender greift nach dem Strohhalm. Ein Museum, tatsächlich. Ja gut, ich schau mich noch. Also halt mal fahren, fahren wir halt. Schritt für Schritt, fast unmerklich. Der röhrt ja wie ein Elch. Die Geschichte aus meinem Manuskript wahr wurde. Der Fortlauf der Handlung führte mich tiefer und tiefer in dunkle Gewässer. Man hatte mir Alice genommen. Barry war vermutlich eingesperrt. Ich war auf der Flucht vor dem FBI. Die ganze Welt war vom Dunkel übernommen und trachtete nach meinem Leben. Alles fühlte sich real an, klang aber auch nach einer Geistesstörung. So, was hammer do? Ach so. Ich kann mein Fahrzeug wechseln. Geil. Ich probier mal den do. Der hat ein bissel mehr Stil. Weiß ich net, gibt's irgendwas, hä? Scheiß drauf. Fahr zu. Das Bergwerk. Ja, wart einmal. Ja, okay. Was suchst denn do oben? Könnte do oben irgendwas versteckt sein? Ja gut, eigentlich nix. Oder wart einmal. Ein Geländewagen, was hammer do? Ein Radio. Hier spricht Pat Maine und ihr hört KBFF. Pat Maine, der geht mir auf den Senkel. Ich möchte mich dafür entschuldigen, dass ich euch gestern diesen Song in Dauerschleife überlassen habe. Nimm den do. Der fährt genauso. Wisst ihr, ich bin häufig jemand, Das Bergwerk, is das do oben? Wahrscheinlich, oder? Sonst tät ich wahrscheinlich net uffiefahren. Ja, so mit die Kisten, ha? Der zieht ja gar nix. Okay, Ladies, was hammer do oben? Ist das das Gleiche oder anders? Anders, oder? So, was hammer do? Radio, typisch. Willkommen zurück auf KBFFM. Hoffentlich hat euch das Lied gefallen. Doktor, nein, hat mir nicht gefallen. Sie sprachen über das Leben und darüber, wie man jemanden Besonderen findet, einen Seelenverwandten. Geh lieber. Ja, Sie haben darüber gesprochen. Ich sagte, dass ich nicht daran glaube. Wissen Sie, das erstaunt mich, denn ich hielt Sie immer für einen Ich hätt gemeint, ich kann irgendwas finden. Ja, schau mal. Jawohl. So, was hammer do? Bergwerk? Nix, oder? Ich schau mal noch. Ich bin doch ein Forscher. Möcht irgendwas entdecken. Aber ich merk schon. Der steht ja kurz vorm Einbruch. Da hinten was? Nix, oder? Aber da herum, oder? Da muss was sein. Denk das. Ich mein, die Mühe schon über die Treppen uff. Die muss doch belohnt werden. Ja, und weiter geht's. Jetzt aber mit Tempo. Oh, Vorsicht. Verschuppung. Da ist die Mine. Ich war zu früh. Ich sollte den Entführer um 12 Uhr im Hauptgebäude treffen. Das Bergwerk lag still da. Es war jetzt ein Museum. Um 12 Uhr. Ja, mittags oder nachts? Ja, da is nix. Die Minenschächte sind besonders gefährlich. Ja, das gefällt mir. Und da hammer lauter Antiquitäten. Geil. Eingang. Also, da is nix. Da wahrscheinlich aa net. Ja, geh da rein. Hilft eh nix, oder? Ich wollte nicht nach draußen. Die Cops mussten nach mir suchen. Durch die Mittagssonne war es heiß hier. Der Tag zog sich dahin. Ich ging im Kopf verschiedene Szenarien durch, wie ich den Entführer foltern würde, um an Alice zu kommen. Oder ich überlegte, was er ihr angetan haben könnte. Ich stellte sie mir tot vor. Ich konnte nicht wissen, ob sie noch am Leben war. Es machte mich wahnsinnig. Pure Verzweiflung trieb mich an. Es war alles Zeitverschwendung. Der Mistkerl würde nicht auftauchen.